Nur Feuer kann unseren Klan retten. Willst du dich dem Donnerklan anschließen, Sammy? Einmal Hauskätzchen, immer Hauskätzchen. Von nun an heißt dieser Schüler Feuerpfote. Verräter, du wolltest Blaustellen töten. Es wird das Licht des Donnerklans sein. Die Sphären werden so weit. Löwe und hier begegnen sich im Kampf. Und sie sind weiter wir. Aber ich hab dich doch getötet. Nichts wird mehr sein, sie ist jetzt nicht, wie das früher war. Blut wird Blut verdießen und in Rot in den See fließen. Denn erst dann kehrt Friede ein. Drei werden es sein. Blut von deinem Blute. Sie halten die Macht der Sterne in ihrem Pfoten. Sie sind nicht, mein Junge. Blatzi ist unsere Mutter. Und Krähenfeder, ja Krähenfeder vom Windclan, ist unser Vater. Ich bin deine Schwester. Ich bin nichts weiter als dein Schatten. Es gibt eine flöte Kapsel. Was? Du bist so leid. Du hast wie ein Streuner gelebt. Und wie ein Streuner sollst du sterben. Ich bin dahin. ich bin Titul. Du bist so leid. Du bist so leid.